von David. Herr, hadere mit meinen Haderern, streite mit denen, die wider mich streiten. Ergreife Schild und Tartsche und erhebe dich mir zu helfen. Zücke den Speer und tritt meinen Verfolgern entgegen, sprich zu meiner Seele, dein Heil bin ich. Es müssen beschämt und zu Schanden werden, die mir nach dem Leben trachten, es sollen zurückweichen und schamrot werden, die mein Unglück wollen. Sie müssen werden wie Spreu vor dem Winde, und der Engel des Herrn vertreibe sie. Ihr Weg sei finster und glatt, und der Engel des Herrn verfolge sie. Denn sie haben mir ohne Ursache ihr Netz gestellt, ohne allen Grund meiner Seele eine Grube gegraben. Möge ihn unversehens Unglück überfallen und das Netz, das er gestellt hat, ihn selber fangen, so dass er ins Verderben hineinfällt. Aber meine Seele soll sich freuen am Herrn und sich ergötzen an seinem Heil. Alle meine Gebeine sollen sagen: Herr, wer ist dir gleich, der du den Elenden errettest von dem, der ihm zu stark ist, und die Elenden und Armen von dem, der ihn beraubt? Es treten freche Zeugen auf, die mich über Dinge zur Rede stellen, wovon ich nichts weiß. Sie vergelten Gutes mit Bösem, bringen Vereinsamung über mich. Ich aber bekleidete mich, als sie krank waren, mit einem Sack. Ich beugte meine Seele mit Fasten und betete gesenkten Hauptes für sie. Ich benahm mich, als wäre es mein Freund, mein Bruder, und ging trauernd gebeugt einher, wie einer, der um seine Mutter Leid trägt. Dennoch freuen sie sich über meinen Fall und rotten sich zusammen. Lästermäuler sammeln sich wider mich. Ich weiß nicht, warum. Sie lästern und schweigen nicht. Mit gottlosen Schmarotzern fletschen sie die Zähne über mich. O Herr, wie lange willst du zusehen? Befreie meine Seele von ihrem Gebrüll, meine Einsame von den Löwen. Ich will dir danken in der großen Gemeinde. Unter zahlreichem Volk will ich dich rühmen. Es sollen sich nicht über mich freuen, die mir unter falschem Vorwand Feind sind. Meine Hasser sollen vergeblich mit den Augen zwinkern, denn sie reden nicht zum Frieden, sondern ersinnen Verleumdungen gegen die Stillen im Lande. Sie sperren ihr Maul weit über mich auf und rufen: Haha, unser Auge hat's gesehen. Du hast es auch gesehen, o Herr, schweige nicht. Mein Herr, sei nicht ferne von mir. Wache auf und wehre dich für mein Recht, mein Gott, für meine Sache, o mein Herr. Richte mich nach deiner Gerechtigkeit, Herr, mein Gott, dass sie sich nicht freuen dürfen über mich, dass sie nicht sagen können in ihren Herzen: Ah, es geht ja ganz nach Wunsch, wir haben ihn vertilgt. Es müssen sich schämen und erröten alle, die sich meines Unglücks freuen. In Scham und Schande müssen sich kleiden, die wider mich groß tun. Aber jauchzen und fröhlich sein sollen alle, die meine Rechtfertigung wünschen. Sie sollen immerdar sagen: Der Herr sei hochgelobt, der das Heil seines Knechtes will. Und meine Zunge soll dichten von deiner Gerechtigkeit, alle Zeit von deinem Ruhm.